In der US-amerikanischen Stadt San Diego in Kalifornien haben Grenzschützer einen Schmugglertunnel aus Mexiko entdeckt. Mit einer Länge von rund 1,3 Kilometern ist der unterirdische Weg einer der längsten bekannten illegalen Tunnel an der mexikanischen Grenze, teilte die US-Grenzschutzbehörde CBP mit. Zum ersten Mal sind wir in den USA auf den Tunnel aufmerksam geworden, mittels technologischer Geräte und einer Menge an Daten, die wir ausgewertet haben. Zusammen mit den Informationen, die wir aus Mexiko bekommen haben, war es dann möglich, die genaue Position zu bestimmen. Der Tunnel beginnt in einem Industriegebiet der mexikanischen Grenzstadt Tijuana und liegt 21 Meter tief unter der Oberfläche, wie die Behörden mitteilten. Er sei mit einem Schienensystem, einem Aufzug am Tunneleingang, elektrischen Leitungen und einem Abwassersystem ausgestattet.